Neuer Tag, neue Runde. Let's play Quizduell. Los geht's. Wir haben eine Nachricht von Fohl auf die 12 bekommen. Hi, kenn dich von YouTube, finde, du machst echt gute Videos. Hab dich abonniert. Dankeschön. Du bist dran. Ja, Entschuldigung. Aber die erste Runde war ganz gut. Beide alles grün. Wer oder was ist ein Wombat? Eine Giftschlange, ein Beuteltier, ein Zierfisch oder eine fleischfressende Pflanze? Ein Wombat ist ein Beuteltier. Wie nennt man die Kreuzung zwischen einem Zebra und einem Pferd? Febra? Zebrase, Hortzebra oder Zorse? Ach, wegen Horse und Zebra. Zebra, Horse, Zorse, Horse, Zebra, Zebra, Zebra. Horse, Horse, Zebra. Zebrase. Zorse. Wie heißt ein bekanntes Nervengift, das auch bei Schönheitsoperationen zum Einsatz kommt? Botox, Boxto, Bocox oder Botox natürlich. Wie lang ist der weltweit kleinste bekannte Frosch ungefähr? Boah, der ist bestimmt mini, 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 mini klein, also so nur klein. Nein. Ach, 0,3 Millimeter. Naja, das wäre ja wirklich sehr klein. Durch welches Land verläuft der Nullmeridian nicht? Südafrika, Vereinigtes Königreich, Ghana oder Frankreich? Südafrika. Ah, ich wollte Südafrika tippen. Ah, verdammt! Ah, wirklich, ich wollte wirklich Südafrika, weil der doch so läuft und Südafrika ist, glaube ich, weiter drüben, aber wir gucken einfach nach. Passiert euch das auch manchmal, dass ihr bei Quizduell im Wahn die falsche Antwort drückt? Ah, verrückt. Ja, der Nullmeridian ist derjenige Meridian, also ein senkrecht zum Äquator stehender und von Nord zu Südpol verlaufender Halbkreis, von dem aus die geografische Länge nach Osten und Westen gezählt wird. Ta. Und hier, wo die Null ist, läuft der Nullmeridian durch, also durch Ghana, Frankreich und England. Und Südafrika ist zu weit drüben. Jawohl, so schaut's aus. Was bedeutet Singapur aus dem Sanskrit übersetzt? Ewige Stadt, edle Stadt, Löwenstadt oder heilige Stadt? Löwenstadt vielleicht. Wisst ihr, warum ich mir das jetzt gedacht habe? Es gibt doch Singa-Bier und da ist ein Löwe drauf. Und deswegen dachte ich, vielleicht hat Sing oder Singa irgendwas mit Löwen zu tun. Wir schauen einfach nach. Ah, das Wappen von Singapur sieht auch schon löwig aus. Ein Löwe und ein Tiger. Tatsächlich. Der Name Singapur entstammt dem Sanskrit und setzt sich zusammen aus Singa, Löwe und Pura für Stadt. Bedeutet also Löwenstadt. Da seht ihr mal, was man mit Bier aus dem Asialaden alles lernen kann, ne? Singa-Bier. Hier ist es übrigens. Singa-Bier. Wird gar nicht Singa ausgesprochen, sondern Sing. Wenn ihr auch mal dabei sein wollt hier, dann schickt mir einfach eine Anfrage. Lalalala Lola heiße ich.